Zu wessem Gott ist eigentlich egal. Ob das einen großen Gott gibt, das ist aber eigentlich irrelevant und voll egal. Musik Und was ihm sein Gott ist, ist es sowieso vollkommen egal. Aber eins ist ganz sicher, gar nicht egal. Bleibe immer auf den Seiten des Guten, deswegen sind wir hier, der Gute. Ja, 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 ja.